Vielleicht bist du hier, weil du dich nach den Armen dieses einen ganz besonderen Menschen sehnst. Vielleicht bist du hier, weil du endlich wieder das Gefühl von bedingungsloser Liebe fühlen möchtest, so wie sie nur ein Baby kennt. Vielleicht bist du hier, weil du endlich ankommen möchtest. Ankommen in deinem Hafen einer erfüllten Beziehung mit deinem Seelenpartner. Diese Reise kann nur bei dir selbst beginnen und sie wird bei dir selbst ihr Ende finden. Diese Reise findet nicht im Außen statt, sondern in deinem Inneren. Und so lade ich dich ein, an allen 13 Vollmondritualen teilzunehmen, alle 13 Meditationen mitzumachen, im besten Falle zu Vollmond . Wir starten heute mit der Meditation zu bedingungsloser Liebe. Mach es dir bequem. Komme in deinem Körper an und schließe, wenn du es möchtest, jetzt deine Augen. Geliebte, Geliebte, seit Ewigkeiten warte ich auf den Moment dich wieder zu begrüßen. Jetzt bist du hier und alles ist gut für diesen Moment. Für diesen Moment, da wir eins sind. Du und ich. Seele und Ego, Himmlisches und Irdisches, ich freue mich, dass du hier bist. Komme an und mach es dir bequem. Und nimm einen tiefen Atemzug, so tief, wie es dir möglich ist, um mich zu begrüßen. Atme. Koste diesen Moment, koste ihn, denn er ist kostbar. Er bedeutet dein Leben, was jetzt stattfindet, fernab aller Geschichten, die du dir in deinem Geiste zurechtlegst, fernab aller Glaubenssätze,
fernab aller Schmerzen. Fernab aller Erwartungen, fernab allem Habenwollens, fernab aller Bedürfnisse, fernab aller Wünsche. Hier sind nur du und ich. Himmel und Erde. Liebe. Das alles in allem, das Namenlose, das Formlose, in Form gebracht durch dich. Ich kann mich ohne dich nicht erfahren. Ich kann ohne dich meinen Plan nicht erfüllen. Und deshalb bist du hier. Und deshalb habe ich dir diese, deine Liebesgeschichte geschrieben. Und deshalb habe ich dir diese tiefe Sehnsucht eingehaucht. Diese tiefe Sehnsucht, die dir den Weg nach Hause leitet. Den Weg zurück in meine Arme. Den Weg in die totale Präsenz. Den Weg in die Liebe zu dir selbst. Sieh dich an. Sieh dich an mit deiner ganzen Liebe. Sieh dich an in einer vollen Schönheit. Sieh dich an, wie ich dich sehen kann. Sieh dich an, wie dich dein Seelenpartner sieht. Liebe dich, wie ich dich liebe. Und liebe dich, wie dich dein Seelenpartner liebt. Ganz egal, ob er dir das zeigt. Ganz egal, ob er dir das in Worte fasst. Ganz egal, ob es dir schwarz auf weiß gibt. Sieh dich an. Sieh dich mit seinen, mit ihren Augen an. Ich lade dich ein, dich so zu lieben, wie er es tut. Ich lade dich ein, dich so zu lieben, wie du dir wünschst, dass er es tut.
Sieh dich an mit seinen Augen. Sieh dich an mit ihren Augen. Sieh dich an mit meinen Augen. Ich habe dich erschaffen. Ich habe dich erschaffen in bedingungsloser Liebe. Ich bin deine Mutter. Ich bin dein Vater. Du bist mein Kind. Ich werde dich immer lieben. Ich werde dich immer in meinen Armen halten. Ich kann dich nicht verfluchen. Ich kann dich nicht verletzen. Ich kann dir nicht wehtun. Ich kann dich nicht verstoßen. Weil ich dich liebe. Weil ich dich liebe. Weil ich dich immer geliebt habe. Und weil ich dich immer lieben werde. Immer. Immer. Diese Liebe ist ein Kreis. Diese Liebe ist ein Ring. Diese Liebe ist der Ring. Der Ring, den du dir wünschst. Fühle diese Liebe, mein Kind. Fühle diese Liebe mit deiner ganzen Präsenz im Hier und Jetzt, im Formlosen und gleichzeitig im Irdischen. Fühle diese Liebe im Linken und im Rechten, im Oben und im Unten, im Glück und in der Trauer. In der Ekstase und in deinem tiefsten Schmerz. Fühle diese Liebe in allen Dingen, in allen Umständen, die ich geschaffen habe, damit du dich erkennst. Fühle diese Liebe in allen Hürden, die ich dir in den Weg lege, damit du wachsen kannst. Fühle diese Liebe jetzt. Fühle sie. Fühle sie in Abwesenheit deines Liebsten. Fühle diese Liebe im Rückzug deines Seelenpartners. Fühle sie. Denn ich habe diesen Rückzug geschaffen, damit du dir selber nahe kommen kannst.
Du kannst dir nur nahe sein, wenn er, wenn sie dir fern ist. Atme. Sinke tiefer und tiefer in deinen Körper. Komme an in meinen Armen, in meiner Präsenz. An meiner Stille, in meiner Ewigkeit, in meiner unendlichen Liebe. Im Hier und im Jetzt. Wir sind eins und wir werden immer eins sein. Und doch wirst du die Trennung spüren. Und doch wirst du Schmerz und Trauer fühlen. Und doch wirst du dich oft alleine fühlen. Und wisse, dass diese Gefühle von Schmerz und Trauer und Einsamkeit und verlassen sein, der Preis sind, den ich mir von dir wünsche. Denn ich kenne die Trennung nicht. Ich kenne die Schmerzen nicht. Ich kenne die Freude nicht. Ich kenne den Frieden nicht. Ich kenne die Schuldgefühle nicht. Ich kenne die Ekstase nicht. Ich kenne die Scham nicht. Ich kenne die Ablehnung nicht. Wenn du sie mir nicht schenkst, all diese Gefühle kann ich nur fühlen durch dich. Und ich wünsche mir all das von dir. Ich wünsche mir dieses große Abenteuer. Das Auf und das Ab, das Rauf und das Runter, die Angst und den Frieden, die Stille und den Lärm. Die Harmonie und das Chaos, das Scheitern und die Erfüllung. Ich habe dich mit deiner tiefsten Sehnsucht ausgestattet. Ich habe dir den Wunsch
nach dieser einen Liebe eingehaucht, damit du weitergehst, damit du jetzt weitergehst, für dich und für mich. Für uns, für unser großes Abenteuer, von dem du nicht weißt, was es morgen bringt. Doch ich verspreche dir hier und jetzt, ich verspreche dir, dass ich deine tiefste Sehnsucht auf eine Art und Weise erfüllen wird, von der du jetzt noch keine Ahnung hast. Sie ist schöner als dein kühnster Traum. Sie ist strahlender als jede Erinnerung. Sie ist glorreicher als jede Geschichte, die du von der Liebe kennst. Sie ist einfach unbeschreiblich. Ich habe keinen Namen für die Erfüllung. Ich habe nichts, womit ich sie dir jetzt zeigen könnte. Aber ich gebe dir jetzt dieses Versprechen. Du wirst die Liebe leben. Du wirst die Liebe leben. Du wirst die Liebe erleben. Und andere Menschen werden sich mit deiner Liebe infizieren. Geh, Geliebte. Geh, Geliebte. Geh weiter, geh deinen Weg. Meistere dieses Abenteuer. Du bist ein Held, eine Heldin. Du bist so viel mehr, als du erahnst. Du bist so viel mehr, als du dir erträumen kannst. Du bist alles, was ich bin. Du bist alles, was du dir wünschst. Und du wirst dich finden. Du wirst dich finden in diesen Worten. Du wirst dich finden in einem Gefühl. Du wirst dich finden im Namen deines Seelenpartners. Du wirst dich finden in den Augen deines Geliebten. Du
Du wirst dich finden im nächsten Sonnenstrahl. Du wirst dich finden im nächsten Regentropfen, den ich dir schicke. Du wirst dich finden in der nächsten Nachricht auf deinem Handy. Du wirst dich finden im nächsten Song im Radio. Ich schicke dir Zeichen. Ich schicke dir Gefühle. Ich schicke dir Liebe. Ich schicke dir das nächste Stückchen deines Weges. Ich schicke dir Menschen, die dich begleiten. Vertraue, Geliebte. Vertraue jetzt. Ich liebe dich. Ich liebe dich.